Hallo und herzlich willkommen zu irgendeiner Folge Let's Play Together Minecraft. Ja, endlich wieder mal eine. Wir haben jetzt etwa, glaube ich, 3 Wochen Pause gehabt. Weil Bau und so, Ja, genau. zu viel zu tun gehabt. Ja, auf jeden Fall gibt es jetzt wieder eine Folge und wir sollten jetzt da am besten gerade mal unsere Farm fertig bauen. Ja, gibt es noch etwas Schlaues zu sagen? So über unseren Kanal? Eigentlich nicht groß. Also ja, schlau. Wir sind schlau. Ja, okay, stimmt aber. Ich weiß nur, dass es irgendwie aus unbestimmten Gründen wieder lag. Ja, Also, wir machen sie da nicht mehr weiter, oder? Würde ich sagen. Nein, höchstens noch breiter. Ja, nein, wir haben nur drei Pistons. Immer noch. Ah, ups, den halt nicht breiter. Wenn wir dann mehr Pistons haben, können wir mehr breit machen. So, Dann sind wir breiter. Voll. So richtige Kasten. Hast du noch Hack? Ja, du Hack, hast ja, sogar ich einen habe in der einen Hand. Hack. Aber ich hoffe jetzt, es nimmt wieder auf. Das habe ich gesucht, Mann. Das, ja. Was hast du gesucht? Ah, und jetzt läuft es gerade. So. So. Ja. Jetzt müssten wir uns mal um Soll ich jetzt Architektur dann ein bisschen Hack kümmern. dran tun? Hack. Hack. Ja. Zang. Zang. Ja, ich bin gerade am Überlegen, wie wir das da jetzt machen. Also der Piston muss da runter. Ah, nicht so. Überleg du dir das. Ja, ich habe sie gerade runtergerührt, anstatt dass ich einen gesetzt habe. Ist doch egal. Hauptsache eine Stunde. 23. Und ich glaube, jetzt ist er sogar. Ja, das geht nicht. Irgendwie sieht jetzt, wenn ich 18 von diesen Hägen in der Hand habe, sieht das uhure komisch aus. So mit dem riesen Abstand da dazwischen. Das ist wahrscheinlich, was das Texture Pack noch von 1.5 ist oder so. Ah. 1.5.2 haben wir jetzt ja schon. Stell dir vor. Wir sind der Wir sind Zukunft eine fortschrittlich. Nasenlänge voraus. Naja, Das mehr oder sagen wir weniger. einmal immer. Behaupten wir einmal immer. Ui, Also, ich gebe mir nicht mehr so viel. ich muss jetzt erstmal wissen, wo überhaupt das Zeug da muss hin. Ich glaube, so stimmt es etwa. Ah, ich komme da gar nicht raus. Ja. Gut. Okay, ich bin aber da rausgekommen. Ja, egal. Jetzt können wir. Ah, Hast du dort eigentlich noch etwas zu sagen oder so? Ich kann etwas Ich höre sagen, dich nur fluchen heute. Dass mein PC immer beschissener wird. Aber wirklich jedes Mal wird schlimmer. Wir könnten mal etwas machen. Ja, Und zwar genau. während dem Let's Play wechseln. Wie Ich weiss zwar wechseln? nicht, wie mein PC so im Moment läuft. Ui, ein Loch. Au. Obwohl, nein, das geht nicht. Ups. Ja, das ist mein Loch. Da habe ich mein Zeugs drin. Ich Hey! verstopf. Ich habe jetzt meine Da. schwarze Höhle verstopft. Habe ich runter müssen. Da muss ich runter, immer noch. Ich habe gar kein Redstone dabei. Wir müssen, glaub ich, schnell go schlafen. Was machst du? Du musst dort ja gar nicht ab. Komm ins Das Loch. Haus. Ja, ist schon gut. Hast du Redstone dabei? Ich habe kein Redstone dabei. Aber ich habe einen Hebel dabei. Und wieso? Ah ja, die Pilze, stimmt. Jetzt bist du nicht mehr im Bett. Hm? Oh. Nein, Sicher schon. du liegst nicht neben mir. Hey, ich bin Ah. mal weg. Ich muss jetzt Redstone holen. Ah, meine Hühnerfarm. Gucken unten. Ja, wieder mal leer. Wow, es hat mega viel Mega viel Hühner oder mega viel Eier? Eier. So Eier. 17. Er hat Eier gesagt. So. Ich hab Wieso haben wir eigentlich einen Knopf für eine Holztür? Wieso nicht? Dann geht sie immer wieder automatisch zu. So, das brauche ich. Jetzt hat er eine Nase. Okay. Einen Oh, Hebel oh. brauchen wir aber, ja. Aber Also los, zurück. da so. Habe ich ihn jetzt? Ja, egal. Los! Was machst du? Ich habe es falsch dran gesetzt. Wenn wir es da haben wir's. Ich brauche Essen. Ja, wir haben eine Kiste mit Essen. Im hungry. Ja. Ich Ich wäre gehe hungry. das Ding fertig. Haben wir eigentlich Seeds? Kannst du mal grad schauen, weil die haben wir, glaub ich, noch nicht dabei. Nein. Doch, ich habe 7. Also, Samen. Seeds. Samen. Ah, Also, diverses. So, ich weiß nicht, was drin ist. Ich auch nicht. Ich bin jetzt gerade so am Schauen irgendwie ein bisschen. Mob droppen wir nicht, hä? Nein. Blöcke, da haben wir etwas. Oh, das sind Schilder. Erde, Holz, Erde. Hä? Funktioniert das echt? Ah, Erz. Oh, Essen, Stein. Lassen wir durchgehen. Werkzeuge. Diverses. Da wär's wahrscheinlich drin gewesen. Wir haben kein Sitz mehr. Okay, dann haben wir nur die 7, die ich jetzt dabei habe. Ui. Aber das ist eigentlich nicht so schlimm. Aber Redstone mit einer Schaufel abbauen ist, glaub ich, ein bisschen Ui, ui, ui. Weißt du, was mache ich jetzt? Was? Mal für die Folge muss ich leider. Das klingt aber traurig. Ja, es wird auch traurig. Wieso? So. Was hast du jetzt gemacht? Grafikeinstellung auf schnell umgestellt. Oh. Ja. Jetzt ist Nein, halt das ja. Minecraft nicht mehr viereckig, sondern dreieckig. Dreieckig. Ui, das sieht doch mal cool aus. Wie man ein anderes Texture Pack hätte. Ich hasse das im Fall, wenn das so aussieht. Es sieht so bilderbuchmäßig aus. Bilderbuchmäßig? What the fuck? Egal. Bilderbuch? Eher nicht, oder? Ja, nein, wie sagt man dem so? Wie in so einem Comic oder so. Muss man gerade überlegen, wo ich den Hebel, wo wollen wir den Hebel hinmachen? Zum abbauen. Keine Wir haben Ahnung. jetzt ja gar kein Tor. Ich bin irgendwie sowieso die ganze Zeit nur am Scheiße rumlaufen. Ich merke es. Aber wenn wir das einfach so machen, dann könntest du vielleicht auch wieder aufnehmen. Ja, wenn ich meinen neuen PC habe, können wir wieder aufnehmen. Ich glaub. Also, irgendwo müssen wir einen Eingang machen. Mir kommt auch so rein, schau, wenn man da so drauf ist, dann kommt man auch so. Ja, schon klar, aber einen Eingang braucht es irgendwie schon noch. Wir brechen immer unsere Farm ein. Aber irgendwie geht's sowieso grad nicht so ganz auf. Wieso? Ja, schau's mal an. Hä? Wo kommt da Wasser? Es kommt dort oben hin. Ja, Da. Wieso ist es denn noch nicht da? Ja, kannst du ja selber auch nicht tun. Ich hab keinen. Ich hab nur 2. Ich hab keinen. Da hinten hat's ein Ding. 2 Seele. 2 Seele? Ja. Seele. Wo? Da. Irgendwo dort hinten hab ich mal eine Quelle gemacht, ja. Zack. Aber eigentlich kann ich jetzt den Knopf machen. Was hast du eigentlich bis jetzt gemacht? Nichts. Gar nichts. Grafikstellungen verändert. Genau. Und Hä? jetzt bin ich... Wieso? Was, wieso? Wieso fließt es nicht runter? Fail. Aber da fließt es runter, aber da nicht, obwohl es genau gleich weit ist. Es verarscht dich, ich weiß es genau. Ah. Egal. Schauen wir nachher noch. So, da runter. Ja, mehr oder weniger. Ich glaube, ich habe gar kein Texture Pack drin. Oder schon? Was? Ich glaube, das wirst du schon merken, oder? Ja, irgendwie schon. Aber irgendwie... Das Glas ist so komisch. Egal. Es ist eigentlich durchsichtig. Ich finde einmal, du arbeitest die Fall gut. Danke. Muss ich jetzt mich geehrt fühlen. Und ich finde, ich will auch mal etwas machen. Dann Wieso mach geht's doch da nicht etwas. weiter runter? Das ist komisch. Ich glaube, wir haben es eins zu wenig weit gemacht oder so. Ha! Ja, aber es, Siehst es du das? fließt da trotzdem noch nicht runter. Ich weiß, es ist schon komisch. In der Mitte geht's, aber aussen dran nicht. Ich frage mich wieso, weil es ist ja genau gleich, oder? Kannst du mal schnell rauflassen? Dude. Ah, ey, ich sag's dir, ich mach jetzt auch eine Tür rein. Es stresst mich, wenn ich da immer muss über den Hag reinkumpen. Wo dran könnte das liegen? Haben wir nicht so ein Gate? Hä? Es ist ja eins weniger weit. Nein, ist nicht. Also als da Also, schon. da schon, aber da nicht. Hast Aha, du nein, das so ich, gemacht? ich habe da schon eins weggenommen, jetzt weiß ich's. Ja, dann muss aber da auch eins weg. Ja. Lass nicht mal runter. Dann ist es aber jetzt eigentlich falsch, oder? Okay, alles funktioniert. Nein, perfekt. Ja, aber ich frage mich gerade, ist jetzt das da auch bewässert? Was ist auch Normal. bewässert? Müsste eigentlich. Es geht sicher. Wieso auch nicht? So. Aber irgendwie so bringt's genau nicht, weil so kommen Zombies genau gleich, wenn wir's Ja, Tag stimmt. so. Und so miteinander machen. So irgendwie. Ich bin mir zwar nicht ganz sicher, aber irgendwie schon. Ja, komm. Zombies Ich ist wäre doch... ein Zombie, der vegetarisch sein plötzlich. Ah ja, und da hinten drauf sollten wir vielleicht das Tor machen. Ja, wir könnten gerade den Knopf gegen vorne verlegen, oder? Ja, könnten wir theoretisch, vielleicht, eventuell schon. Wäre irgendwie eventuell ein bisschen praktischer, oder? Was ist das da? Hast du das gerade reingesetzt? Fail? Das sind doch so Stolperschnüre, nicht? Das sind ganz normale Schnüre. Aha, okay. Ah ja, stimmt, die kannst du jetzt als Stolperschnür benutzen. Wenn wir nicht den Hebel für verlegen, so. Ein bisschen. Ja. Können wir vielleicht schon. Also. Ja, dann muss ich aber jetzt das Loch dafür graben und dann bräuchten wir, glaub ich, einen Repeater. Haben wir einen Repeater? Nein. Also, ich Aber weiss so ein Gate müsstest du jetzt mal machen. Ja, wirklich. Dann müsste ich aber runtergehen. Das wäre ein bisschen dumm. Ja, ich habe ja Holz dabei. Ich habe auch Holz dabei. Ja, dann musst du ja gar nicht runter. Ja, ich habe sogar Sticks dabei, aber ich habe keine. Aha, ja stimmt, da hat's ja. Warte, sonst mache ich jetzt schnell eins. Nein, Ich weiss ich zwar will's nicht mehr genau, machen. wie es gegangen ist, Ich aber weiß es noch, glaub. Sehen wir jetzt den ob ich's noch weiss. Da. Ah nein, in der Mitte so. Ha, ich Und hab's dann rausgefunden. Dann, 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 oder? Ja. Ha! Nein! Ha, du bist spät. Nein! So. Ha, es funktioniert sogar, schau. Gell? Aber wenn du eins tust, kommst du nicht mehr raus. Ja, das ist echt noch easy, gell, Bist du jetzt gemacht. eingesperrt gewesen? Ja. Achso, nein, da drin bist du nicht eingesperrt. Mach jetzt mal zu. Nein. Aber wenn du eins, du kommst, du musst mit beide offen sein, dass du reinkommst. Okay. Es sieht zwar irgendwie ein bisschen komisch aus. Swiss Let's Player Style halt. Ja, jetzt kommst du einfach gar nicht mehr rein. Warte, machen wir's doch so. Nein, das hat aber nicht so. Da haben wir jetzt ein ganz tiefes Loch. Was machst du? So. Jetzt kommt man nur noch so rein. Und raus hast du dir das überlegt? Das müssen Kommst wir du ja nämlich jetzt nicht. nicht mehr raus. Doch, sicher kommt man raus, schau. Jetzt kommst du raus. Nein, das ist komisch. Da kommst du ja. Wir sind doch Genies, oder? Also weißt du was, ich mach jetzt das aber dazu. So. Also, Wieso? Jetzt kommt. Ja, jetzt kommst du nachher. Jetzt kommst du auch nicht. Ah, du kommst. Mal, kommst du raus. Aber das Ja, ist nicht so aha, wir cool. könnten jetzt eigentlich mal noch etwas pflanzen. Ein bisschen Samen säen. Juhu. Du hast deine Samen verteilt. Ja. Über das ganze Feld rein. Und ich habe genau noch eins. Wir müssten jetzt wieder Samen bekommen. Du weißt, dass das irgendwie ein bisschen dumm ist, wie wir das jetzt da gerade so haben, irgendwie. Aha, ja. So. Das kann noch sein. Nein, oder? Ja, irgendwie müssen wir unser Territorium beschützen, oder? So, jetzt kommt keiner mehr. Eigentlich würde ich das eher mit Häg machen. Ich habe keinen Hack. Ja, ich auch nicht. Ja, eben. Ja. Das ist ein bisschen dumm. Hä? So. Nein, die können immer noch rein. Nein. Jetzt nicht mehr. Okay. Unser perfektes Meisterwerk. Ich glaub, das müssen wir dann nochmal noch verbessern. Irgendwann mal. Also, ist eigentlich die Folge nicht schon vorbei? Wir sind schon 2 Tage. Wahrscheinlich schon. Aber ja, es ist ja schon länger keine mehr da gewesen. Dann können wir ja. Können wir ein bisschen mehr machen. Ah. Ui. Hast du das auch gerade gehört? Ja. Das heisst, Bist es du ist fertig. Ich glaub, du hast gefurzt. Hey. Hey. Bitch slap. Können wir noch schnell die Hühner gehen killen? Nein! Ich seh nichts. Wie viel hast du? 4. 13, Bitch. Ja, und das sind 2 Hühner von mir und bei dir auch. Ja, easy. Hören wir auf. Ja. Du musst mich auch zuerst finden. Und, Nein, echt nicht. Du lügst. Wie viel Leben hast du noch? Wenig, ganz wenig. Sicher? Nein. Aber, hey. Jetzt? Also, tschüss zusammen. Tschüss.